Jo Lüt, Peace, ich bin's, der Maurice. Heute geht's nach München, morgen kommen wir wieder zurück in die Schweiz. Ihr begleitet uns, dazu kommt jetzt dann Gleis 1, Einfahrt des Eurocity nach St. Margrethen, Bregenz, München Hauptbahnhof, Abfahrt 10:32. Bis nachher im Zug. Ja, bis nachher. Sektoren B und C. Zweite Klasse. 'Cause I'm So, wir sind jetzt im Zug. Wir überschreiten demnächst die Grenze von St. Margrethe und Deutschland. Ich bin gespannt. Bis nachher. Bis nachher. So, dass man gesehen hat. Location. Was heißt das? Okay. Das ist ja wirklich sehr unterschiedlich. Ja, du einmal habe ich zu mir. So, wir sind jetzt in München angekommen, der Jean-Luc und ich. Ja. Jetzt geht's zum Hotel und nachher geht's in die Stadt. Ich bin gespannt. Ich bin auch gespannt auf die Stadt München. Der Bahnhof enttäuscht uns schon mal nicht. Von Ja, dem es ist her, das erste Mal. Es hat sehr viel Geld. Es hat sehr viel Essware da. Das ist schon mal geil. Willkommen im Art Hotel in München. Wir sind jetzt angekommen. Demnächst gehen wir in die Stadt. Gehen ein bisschen umschauen, was dort Ein so bisschen hat. umhängen. Wahrscheinlich kaufen wir noch 6 Pack Cola oder so. Wahrscheinlich gehen wir noch Lebensmittel posten. Über 100 Franken. Ja, da sehen wir dann. Ja. Bis nachher. With my friends. Wir stehen jetzt auf dem Königsplatz hier in München vor der Propyläen, wo im 1862 eingeweiht worden ist. Willkommen im Art Hotel in München. Ich zeige euch das Hotelzimmer von uns. Eine kleine Roomtour. Da hat es einen Spiegel. Ich bin's, der Maurice. Da hat es natürlich Türen, ganz wichtig. Da hat es einen Schrank, Kofferablage. Da ist das WC mit Dusche, WC, Spiegel, ja moin. Ich bin's, der Maurice. Da hat es einen Fernseher. Was ist denn das? Ich bin Gianluca. Da hat es noch einen Tisch mit vielen Sachen. Telefon. Hallo? Peace, ich bin Gianluca. Da hat es noch eine Minibar mit Sachen, die wir nicht werden benutzen. Hier das Bett. Aber da. Hier noch ein schöner Spiegel. Hier noch ein Tresor. Das ist scheiße. So, der zweite und damit der letzte Tag in München ist abgebrochen. Wir gehen jetzt noch zum Olympiaturm. Hier in der Nähe vom Olympia-Einkaufszentrum. Ich freue mich schon auf die Aussicht. Ich freue mich auch. Wenn wir überhaupt dort ankommen. Mal schauen, bis nachher. Und damit willkommen auf dem Olympiaturm mit einer schönen Aussicht auf München. Der Turm ist 191 Meter hoch. Auf der Besucherplattform zumindest. Und jetzt gehen der Gianluca und ich zu unserem Hotel, holen dort unser Gepäck ab, das wir am Morgen dort gelassen haben. Und gehen dann am Bahnhof auf den Zug. Mit dem Bändli können wir doch an den Bahnhof fahren. Geschätzte Fahrgäste, zurzeit haben wir eine Verspätung von einer halben Stunde. Ich bitte Sie um Entschuldigung. Das sagst du immer. Wie ihr gesehen habt in der letzten Aufnahme, sind wir in München losgefahren. Mit einer Verspätung von ca. 30 Minuten, weil es einen Personenunfall auf dem Gleis gegeben hat. Leider. Und jetzt sind wir in der Schweiz, in St. Gallen. Und damit wäre es auch gewesen mit unserem München-Trip. Wir sind wieder da in St. Gallen. Der Gianluca geht heim, ich gehe heim. Lasst es bambele. Peace out, ich bin Maurice gewesen. Peace, ich bin Gianluca gewesen. Und tschüss. Grüß gehen raus an Arlind und an Yves. Ich hoffe, ihr lasst es bambele.